We have family service today, Heute haben wir einen Familiengottesdienst. so we're going to address first the children, roughly 12 minutes. Also wir werden die ersten 10 Minuten gebrauchen, um die Kinder zu adressieren heute. Then, we will continue with the Und dann werden wir weitermachen mit dem regulären, the devotion or sermon for the adults. mit dem regulären Gottesworte. So I follow today with I'm following the church calendar, which is the 22nd Sunday after the Trinity Sunday. Ich folge heute das evangelische Kirchenjahr und heute ist der 22. Sonntag. And the topic, as you can listen here also today, is about the forgiveness, Und das Thema heute geht um Vergebung. or about being forgiven, but also to forgive. Also vergeben zu werden und andere Leute zu vergeben. The biblical passage we're going to read is from Matthew, the Gospel of Matthew, chapter 18. Das Thema heute wird genommen von Matthäus, Vers 18, Kapitel 18. Kapitel 18, Vers 21. Yeah, I'm reading or you want to read in German? I think. Ich werde das auf Deutsch vorlesen, von der Vergebung. Da trat Petrus hinzu und sprach zu ihm: Herr, wie oft muss ich dem meinen Bruder, der an mir sündigt, vergeben? Ist genug 7-mal? Jesus sprach zu ihm: Ich sage dir, nicht 7-mal, sondern 70-mal 7-mal. Darum gleich das Himmelreich ein König, der mit seinen Knechten abrechnen wollte, und als er anfing abzurechnen, wurde einer vor ihn gebracht, der war ihm 10.000 Zehntel Silber schuldig. Da er es nun nicht bezahlen konnte, befahl der Herr, ihn und seine Frau und seine Kinder und alles, was er hatte, zu verkaufen und zu zahlen. Da fiel der Knecht nieder und flechte ihn und sprach: Hab Geduld mit mir, ich will dir's alles bezahlen. Da hatte der Herr Erbarmen mit diesem Knecht und ließ ihn frei, und die Schuld erließ er ihm auch. Da ging dieser Knecht hinaus und traf einen seiner Mitknechte, der war ihm 100 Silbergroschen schuldig, und er packte und würgte ihn und sprach: Bezahle, was du schuldig bist. Da fiel sein Mitknecht nieder und bat ihn und sprach: Hab Geduld mit mir, ich will dir's bezahlen. Er wollte aber nicht, sondern ging hin und warf ihn ins Gefängnis, bis er bezahlt hätte, was er schuldig war. Als nun seine Mitknechte das sahen, wurden sie sehr betrübt und brachten bei ihrem Herrn alles vor, was sich begeben hatte. Da befahl ihn sein Herr zu sich und sprach zu ihm: Du böser Knecht, deine ganze Schuld habe ich dir erlassen, weil du mich gebeten hast. Hättest du dich dann nicht auch erbarmen sollen über deinen Mitknecht, wie ich mich über dich erbarm habe? Und sein Herr wurde zornig und überantwortete ihn den Peinigern, bis er alles bezahlt hätte, was er schuldig war. So wird auch mein himmlischer Vater an euch tun, wenn ihr nicht von Herzen vergabt an ein jeder seinem Bruder. Let's pray. Lasst uns gemeinsam beten. Heavenly Father, we thank you for your word, Unser Vater im Himmel, wir wollen dir danken für deine Worte. and please help us to understand. Hilfe uns zu verstehen. Give us a humble heart, Gib uns eine gnädige Herzen. and please help us to understand also with our mind, Und hilfe uns zu verstehen mit unseren Herzen. that we can also apply in our daily life. Dass wir das auch tun in unserem Leben. In the name of Jesus we pray, we give you thanks. Im Namen Jesus haben wir gebetet und gedankt. Amen. Amen. So what is the importance of forgiveness in Christian life? Also was ist denn die Wichtigkeit der Vergebung in christliches Leben? The biblical passage that we read start with rather simple question, but rather unthinkable answer. Die Gottesworte, die wir gerade eben gelesen haben, haben mit einer ganz einfachen Frage begonnen, aber eine sehr schwierige Antwort. Peter said to Jesus, how many times, how often should I forgive my brother or my sister? Petrus hat Gott gefragt, wie viel Mal muss ich meine Nachbarn vergeben? As many as 7 times, because in Hebrew, 7 is actually already perfect, completed number. Also 7-mal, weil 7 in der jüdischen Kultur schon eine perfekte Nummer ist. But you read here that the answer is not 7, but rather 77 times.
Also wie wir gerade eben gelesen haben, die Antwort war nicht 7, die Antwort war eher 77 mal 7. So I think 7 times already difficult enough, let alone 77 times. Für mich persönlich ist 7 mal alleine schon schwierig genug. So we believe that the number 77 times, it does not mean dogmatically, I mean really 77 times after that you no need to forgive. Also 77 mal 7 mal heißt dann nicht wortwörtlich 77 mal 7 und dann hören wir auf zu vergeben. But it means that you should forgive others in all its fullness because you receive the forgiveness from God also from its fullness. Also wir müssen den anderen vollständig vergeben, weil wir auch vollständig von Gott vergeben wurden. Then you have the parable after what Jesus had taught here. Also das Gleichnis, was wir gerade eben gelesen haben. I think we don't need to explain or even repeat. The message is very clear here. Wir müssen das Ganze nicht nochmal wiederholen, aber ich glaube, die Botschaft war wirklich deutlich. What is our difficulty in forgiving others? Was ist denn unsere Schwierigkeit, anderen zu vergeben? Because we are not really aware, we are not sensitive that we need God's forgiveness, that in fact God already forgive us. Uns ist es nicht klar, dass wir von Gott vergeben wurden und wir brauchen auch Vergebung von Gott. Sometimes we demand too much on other people, but we don't see God's demand in us. Wir verlangen einfach zu viel von anderen Leuten, aber wir sehen das Gottes Verlangen in uns gar nicht. About other people, we are rather unmerciful, we are very demanding. Wir verlangen einfach sehr viel von anderen Leuten. But regarding God, we ask for His mercy. We ask God that He should be patient with us. Aber auf Gottes Verlangen auf uns, wir fragen nach Gnade von Gott. This is kind of asymmetrical life. Das ist auf jeden Fall nicht symmetrisch, was wir verlangen. But when we really understand and know the true God, Aber wenn wir wirklich das wahre Gott verstehen, it means also that we should understand His deep love, deep forgiveness. wir müssen aber auch verstehen die wahre Liebe und die wahre Vergebung von Gott. But before we understand God's forgiveness, I think we should first understand that we are sinful and need God's forgiveness. Bevor wir anfangen, Gottes Vergebung zu verstehen, müssen wir erstmal verstehen, dass wir sündig sind. So, if we're not aware with our sinfulness, with our sins, then what's the point of the need of God's forgiveness? Wenn wir unsere Sünde nicht kennen, dann was bringt es, die Vergebung von Gott zu verstehen? That's why Jesus also said, I come for the sinners and not for the righteous. Deswegen hat Jesus auch selbst gesagt, er ist gekommen für die Sündiger. Because the righteous, the so-called righteous, or someone that feel he or she is righteous, actually do not need any forgiveness. Weil der Gerechte oder zumindest Leute, die sich selbst denken, dass sie gerecht sind, brauchen keine Vergebung. Now, what is the importance of forgiveness in life? Also was ist die Wichtigkeit von der Vergebung in unserem Leben? I think it's not only healthy because it is right, because it is psychologically or mentally healthy. It should be more than that. Das ist nicht nur gut, weil das mental für uns auch gut ist, aber ich glaube, das ist viel mehr als das. But only from the fact that we in this fallen world, I mean, we certainly have the experience of being hurt and disappointed. In dieser gefallenen Welt haben wir natürlich das Erlebnis, verletzt zu werden Then you get disappointed. und enttäuscht zu werden. Yeah, so verletzt und enttäuscht, hurt and disappointed. How do you deal with this experience? That's the question. Wie gehen wir denn um mit Enttäuschung und Verletzung? Now, today, of course, you have this so-called cancel culture. I mean, just cancel. That's it. Just cut the relationship. Heutzutage kennen wir ganz gut, was Cancel Culture bedeutet. Und wenn wir etwas nicht mögen, wir stornieren es einfach. You pretend as if he or she does not really exist. Wir tun so, als ob die anderen nicht mehr existieren. You never knew him or never knew her. Wir tun so, als ob wir die anderen niemals kennen. Or perhaps also like here in the society, you try to minimize every possible relation so that you don't get hurt. Und wir in der Gesellschaft versuchen auch meistens Beziehungen mit den anderen zu minimieren, damit wir nicht verletzt werden. That is childish, you know. Das ist sehr kindisch.
If you are not ready to be hurt, to be disappointed, then you don't grow in Christ. Wenn wir nicht bereit sind, nicht verletzt zu werden, enttäuscht zu werden, dann sind wir nicht bereit in Christus. Let us look and contemplate the very life of Jesus Christ himself. Lass uns gemeinsam das Leben Jesus Christus ganz im Detail betrachten. His life is indeed perfect. We know that he had a perfect life. His Leben ist tatsächlich perfekt, But what is this perfection? aber was bedeutet denn perfekt? Not the fact that he is never disappointed or he never experienced suffering or he never got hurt. Es ist nicht die Tatsache, dass der nicht verletzt wurde, dass er nie enttäuscht wurde, dass er nie beschädigt wurde, But because he can forgive those who hurt him, who disappoint him, who even betray him. weil er den vergeben konnte, den er verletzt hat. So again, that's why forgiveness is very important. Deswegen ist Vergebung enorm wichtig. Perhaps it's even more important for the one who forgives rather than those who is being forgiven. Although I don't want to say that it is only for me and for us. I mean for the one who forgives. Es ist sogar wichtiger für Leute, die das vergeben, nicht Leute, die vergeben werden. Although I don't want to say that everything that you do is only because of just because of my mental health. Natürlich, ich versuche das nicht zu sagen, dass alles, was du getan hast, ist nur für deine mentale Gesundheit ist. So the forgiveness itself is a relational concept. Also die Vergebung an sich ist eine Beziehungskonzept. Yeah, without others, you don't have the chance to forgive. Ohne die anderen hast du keine Chance zu vergeben. Even from the perspective of God Himself. Von der göttlichen Perspektive. Now, I don't want to say that God need us in order to be able to express His forgiveness. That will be, from Reform theological perspective, rather absurd. Natürlich versuche ich nicht zu sagen, dass Gott von uns abhängig ist, nur um Vergebung zu zeigen. Das ist natürlich von der reformischen Theorie nicht richtig. But we believe that the extension of God's love also includes this forgiveness towards sinner. Aber wir verstehen auch, wir glauben, dass die Breite des Gottes Vergebung ist auch an uns gedacht. It's very easy to say that we love others, that we love God. Es ist einfach zu sagen, wir lieben Gott und wir lieben die anderen. Perhaps it's even easier, quote unquote, to love God rather than to love other human beings. Vielleicht denken wir, dass es Gott zu lieben einfacher ist, als die anderen zu lieben. Only because of one reason, because God never sinned. Wir haben nur einen Grund, um das zu sagen, weil Gott nie gesündigt hat. Ya, benar. Saya kurang dengar ini. God never sinned. God is always perfect. God is loving. So, in return, we can love God wholeheartedly. Gott hat nie gesündigt. Gott ist perfekt. Deswegen ist es völlig einfach für uns, Gott zu lieben. Not really simply, though. We know in our struggle it's not really easy. But perhaps again, quote unquote, easy rather than loving human beings. Natürlich ist es nicht so richtig. In unserem Ringen verstehen wir, dass es nicht so ganz richtig ist, so wie auch die anderen zu lieben. But then the presbyter John said in his epistle, but if you don't love your neighbor, how can you say that you love God who is invisible? Der Apostel John hat in der Bibel gesagt, wenn ihr eure Nachbarn oder die anderen nicht lieben könnt, wie könnt ihr Gott lieben? So loving God is not only loving the very person of God, but also loving His works. If we love God, we love His works. Gott zu lieben heißt nicht, dass wir nur Gott an sich lieben, sondern auch seine Werke lieben wir auch. And one of the most important works is namely the work of forgiveness. Und einer seiner größten Werke ist das Werk der Vergebung. So there is no Christian community without forgiveness. Es gibt keine christliche Gemeinschaft ohne Vergebung. So here in the parable, you read as if God's forgiveness depend on our ability to forgive others. In dem Gleichnis haben wir so gesehen, als ob Gottes Vergebung von unserer Vergebung abhängig sind. But that's certainly not the case. Aber das ist natürlich nicht die Tatsache. Rather, the evidence or the mark, the sign that we are truly understand
God's forgiveness Aber eher das Zeichen, dass wir Gottes Vergebung verstehen, is that we can also forgive others. ist, dass wir den anderen vergeben können. Because our debt to God is certainly greater than the others' debt to us. Weil unsere Schuld an Gott viel größer ist als die Schuld von den anderen an uns. So if we cannot forgive the sins, the weakness, cannot tolerate the sinfulness of other people, Wenn wir die Schwäche und die Sünden von den anderen nicht tolerieren können, then how could we ask for God's forgiveness? also wie bieten wir um Vergebung von Gott? If you cannot forgive others, meaning you deem yourself as somehow more righteous than other people. Wenn wir die anderen nicht vergeben können, dann denken wir, dass wir gerechter sind als die anderen. You say that you are not deserved to be forgiven by me. Wir versuchen zu sagen, dass du und du nicht von mir vergeben werden sollst. And precisely this self-righteousness, it's not conducive for us to ask for God's forgiveness, because self-righteous person will not ask for God's forgiveness. Und genau diese Selbstgerechtigkeit verhindern wir, Gottes Vergebung für uns selbst zu bieten. So you see here the relation is vice versa. The more you understand God's forgiveness, the more you forgive. Also hier sehen wir, dass die Beziehung miteinander verbunden ist, dass Gottes Vergebung zu bieten und den anderen zu vergeben, ist einfach nicht separierbar. Maybe you should explain that the more you understand God's forgiveness, the more and the deeper you can forgive others. Je mehr wir Gottes Liebe verstehen, und desto einfacher es ist, und die anderen zu vergeben. But also vice versa. The more we the more we forgive others, the more we see the need of God's forgiveness in our life, because we are so sinful. Und genauso umgekehrt, je mehr wir den anderen vergeben, desto verstehen wir auch mehr, wie sehr wir von Gott vergeben werden sollen. And this is one of the core in Christianity and about being forgiven and forgive others. Das ist einer der Kerne von Christentum, die anderen zu vergeben und um Vergebung zu bieten. The Bible says that God is love. Der Bibel sagt, dass Gott Liebe ist. This is not an empty concept, but it's a very dynamic concept. Das ist kein leeres Konzept, das ist ein sehr dynamisches Konzept. And it is not put in a, let's say, a theological vacuum or contextual vacuum, Es ist nicht zu verstehen in einer Leerheit, in einer theologischen Leerheit, but it is put in the context of our fallen world, where people hurt each other. es ist zu verstehen in unserem Leben, wo wir einander verletzen. Yeah. Now I miss my next sentence because I concentrate. Tut mir leid. And the same principle also should apply in the Christian community. Das gleiche Prinzip sollen wir auch tun in unserem christlichen Gemeinschaft. Realistic Christian community also will hurt each other. That is realistic. Realistische Gemeinschaft von Christen in der Gemeinschaft werden wir auch einander verletzen. Das ist die Tatsache. Now the good news is that we are able by God's grace to also forgive each other. Und die gute Botschaft ist, dass wir einander vergeben können, weil wir Gottes Liebe haben. So hopefully the Kernaussage of this 22nd Sunday of the Trinity may change our life. Also hoffentlich, dass die Kernaussage, die wir gerade eben gelesen haben, kann unser Leben verändern. Lass uns beten. Lass uns beten. Yeah, can you pray for us? Lass uns beten. Unser Vater im Himmel, manchmal ist es enorm schwierig für uns, andere Leute zu vergeben. Eben weil wir denken, dass wir besser sind als die anderen, dass wir gerechter sind, dass die anderen einfach Gottes Worte nicht kennen, aber wir schon. Vergib uns, Gott, vergib uns, weil wir so arrogant sind, weil wir dich nicht verstehen, weil wir nicht verstehen, dass wir Sündiger sind. Vergib uns, Gott. Und ändere uns ab heute, dass wir deine Vergebung verstehen, dass wir auch verstehen, dass wir auch wollen, dass wir auch gewollt sind, anderen zu vergeben. Hilf uns, Gott, weil wir ohne deine Hilfe nichts tun können. Im Namen Jesus haben wir gebetet und gedankt. Amen. Amin. Sekarang kita bahas Yakobus. Ini kita mulai eksposisi Yakobus. Und jetzt fangen wir mit der Auslegung von Jakobus.
Kita membuka dari Yakobus pasal yang pertama. Wir werden von Jakobus, so English or German? No, German is correct. Jakobus Kapitel 1 Ya, werden wir gemeinsam lesen von Vers 1 bis 4. ya 1 sampai 4. You may read again. Boleh baca lagi di bahasa Jerman ya. Jakobus, Knecht Gottes und des Herrn Jesus Christus, an die 12 Stämme in der Zerstreuung. Seid gegrüßt, Christen in der Anfechtung. Meine Brüder und Schwestern, erachtet es für lauter Freude, wenn ihr in mancherlei Anfechtung fallt. Und wisst, dass euer Glaube, wenn er bewährt ist, Geduld wirkt. Die Geduld aber soll zu einem vollkommenen Werk führen, damit ihr vollkommen und unversehrt seid und keinen Mangel habt. Ya, kita menutup eksposisi kitab Exodus bukan karena sudah selesai. Gitu. Lass uns die Auslegung von der 2. Mose schließen, nicht weil es schon vollendet ist, Tapi kita sudah selesai mengkhotbahkan 10 perintah Allah ya. weil wir die 10 Gebote schon fertig besprochen haben. Kita sekarang move ke New Testament. Also jetzt bewegen wir langsam zu Neuen Testament. Nah, ini salah satu surat yang unik ya, saya. Es ist ein sehr einzigartiges Brief. Setiap surat tentu unik. Natürlich ist jedes Brief einzigartig. Tapi surat ini surat yang unik karena memang banyak berbicara tentang hal-hal yang sifatnya itu praktikal. Aber das Brief ist sehr einzigartig, weil der Brief um sehr viele praktikable Sachen einfach redet. So kita bisa langsung melihat dari bagian title saja. So, ini dari bagian title. Gitu ya. Und wir lesen einfach den Titel hier. Yakobus di situ menyebut dirinya ein Knecht Gottes, hamba Allah. Der Jakobus sagt, dass er selbst Knecht Gottes ist Dan juga hamba dari Tuhan Yesus Kristus. und Knecht des Herrn Jesus Christus. Saudara melihat di sini, ini kan Yakobus saudaranya Yesus ya. Und wir wissen, dass Jakobus hier, der Jakobus hier ist der Bruder, oder der Verwandte von Jesus Christus. Tapi dia sendiri ya, dia menyebut dirinya itu hamba Yesus Kristus. Aber der sagt, dass er selbst Knecht Gottes ist. Dia nggak klaim posisinya, saya ini unik loh, karena bagaimanapun saya ini ada hubungan itu dengan Yesus Kristus. Der behauptet nicht, dass er einzigartig ist, weil er Beziehung hat mit Jesus Christus. Tetapi dia memposisikan dirinya itu sebagai hamba Allah dan hamba Tuhan Yesus Kristus. Aber der sieht ihn selbst als Knecht Gottes und Herrn Jesus Christus. Knecht Gottes atau servant of God itu high title sih sebetulnya. Also Knecht Gottes ist ein sehr hoher Titel. Also kalau membaca di dalam Perjanjian Lama itu Musa, Daud itu disebut Knecht Gottes. Wenn wir im Alten Testament lesen, da sehen wir, dass Mose und David Knechte Gottes ist. Sudah membaca di Perjanjian Baru, Paulus, Petrus itu adalah servants of God. Und im Neuen Testament sehen wir, dass Paulus und Petrus Knechte Gottes ist. So, ini seperti dikatakan commentary ya, ini istilah ini carries great honor. Also hier kommentiert wurde, dieser Titel bringt eine große Ehre. Kalau saudara di dalam dunia ya, orang itu berlomba-lomba kalau bisa memperhambakan orang lain, punya pegawai, lebih keren gitu ya. Auf dieser Welt kämpfen wir, den anderen zu versklaven oder den anderen versuchen, dass die anderen für uns arbeiten. Ya, dan bukan kita yang bekerja untuk orang lain, itu kayaknya kurang sukses gitu ya. Wir versuchen nicht für die anderen zu arbeiten und das scheint unerfolgreich zu sein. Mungkin kita mengidolakan orang-orang those great entrepreneur yang nggak harus kerja untuk orang lain. Wir idolisieren einfach solche Leute, die jetzt nicht für andere Leute arbeiten müssen. Lalu itu mungkin menjadi ya goal kita gitu. Sementara jadi pegawai ya sudahlah disuruh-suruh gitu. Das wird dann unser Ziel, weil wir nicht von den anderen befohlen werden. Wir wollen nicht für den anderen arbeiten. Nanti tunggu saja saatnya di mana saya yang kepala dan bukan saya ekor. Warte mal ab, bis ich der Leiter werde, bis ich führe und ich werde nicht mehr befohlen. Tapi Yesus Kristus mengatakan yang besar itu adalah yang menjadi hamba, yang melayani. Aber Jesus Christus sagt, der Große ist der dient. Saudara lihat di sini kan terbalik ya, terbalik. Und wir sehen hier, dass es genau umgekehrt ist. Saudara ikut narasi yang mana? Welche Geschichte wollen wir denn folgen? Story apa yang menghidupi ini, yang menjadi kehidupan kita? Welche Geschichte ist denn unser Leben? Apakah betul kita bisa mengatakan bersama dengan Yakobus bahwa ya, hamba Allah bisa melayani?
Termasuk melayani sesama itu great honor. Sind wir wie Jakobus, der bereit zu sagen, dass wir Knechte Gottes sind und wir Gott dienen wollen? Apakah kita bangga dengan kehidupan Yesus Kristus? Sind wir stolz auf das Leben von Jesus Christus? Atau kita merasa Yesus Kristus hidupnya kasihan deh. Oder denken wir, dass das Jesus Christus Leben ist einfach sehr erbärmlich? Ya hidup kok cuma melayani. Kapan dia dilayani? Das Leben ist voll mit Dienen und Dienen. Wann wird er denn gedient werden? Sudah sekali lagi ya, waktu kerajaan Allah itu hadir, selalu ada penjungkir balikan Yesus. Ada reversal ini gitu. Und wenn Gott kommt, wird das genau umgekehrt werden. Das wird einfach 180 Grad gedreht. Karena lagi-lagi ya, kita itu bukan ada di vakum. Di dunia ini bukan vakum saya. Ini adalah ada di worldly empire actually gitu. Nochmal, weil wir auf dieser Welt nicht in Leerheit leben, weil wir in dieser Welt einfach andere Einflüsse haben. Nggak ada vakum itu nggak ada, yang nggak ada kerajaan itu nggak ada. Es gibt keine Leerheit auf dieser Welt, es gibt nichts ohne andere Einflüsse. Pertanyaan itu cuma satu, ini driven by the story of God's kingdom atau driven by the story of worldly empire, cuma itu aja Die pilihan. Frage ist nur eins, werden wir denn getrieben von der himmlischen Königreich oder werden wir getrieben von dieser weltlichen Königreich? Kalau kita tertarik dengan kerajaan Allah dan kita akan tertarik melayani, sudah pasti gitu. Wenn wir interessiert sind mit der göttlichen Königreich, dann werden wir auch getrieben sein, Gott zu dienen. Kalau saudara nggak tertarik melayani, ya, kayaknya saudara kayak nggak mengerti kerajaan Allah itu apa. Gitu. Wenn wir Gott nicht dienen wollen, dann verstehen wir gottesliche Königreich gar nicht. Jangan-jangan saudara juga nggak melihat kerajaan Allah itu apa sebetulnya gitu. Vielleicht verstehen wir auch nicht und wollen wir auch gar nicht wissen, was Gottes Reich eigentlich bedeutet. Ya, kalau di dalam Yohanes saudara membaca yang nggak lihat kerajaan Allah itu berarti orang yang perlu dilahirbarukan. Im Johannes lesen wir, dass Leute, die Gottes Reich nicht verstehen, ist einfach Leute, die neu geboren sein müssen. Tentu kita juga nggak kebal dengan tarikan worldly empire seperti kita ulang-ulang ya di dalam khotbah. Gitu. Natürlich sind wir auch nicht komplett Immune. Immun von der Bedrängnis von dieser Welt. Kita kadang-kadang tertarik ke sana gitu, even as believer. Wir haben die Tendenz, das genau in die andere Richtung zu bewegen. Makanya di sini Yakobus bicara tentang trial, bicara tentang temptation. Ya. Deswegen hat Jakobus hier Versuchung gesprochen. Ya, atau di bahasa Indonesianya apa ini? Anfechtung ya, even istilah yang dipakai Luther. Luther suka sekali pakai istilah ini ya. Mancherlei Anfechtungen gitu. Und der Begriff hier, die verwendet wurde, ist sogar Anfechtung. Das wird ganz oft hier verwendet. Ya, Luther ini ya, kita bisa mempelajari teologinya. Luther just from the perspective of the theology der Anfechtungen. Und wir können sogar die Theologie von Luther verstehen, indem wir die Theologie von Anfechtung wirklich verstehen. Yakobus mengatakan ini ya, kalau kita apa ini ya bahasa Jerman ya, in mancherlei Anfechtungen fallet atau saya cari bahasa Inggris saya itu you meet trials of various kinds ya, dikatakan di situ dan ya count it all joy. Und hier wurde gesagt, wenn ihr in manchen Anfechtungen fallet und wisst, dass euer Glaube, wenn reich ist. Kalau saudara di dalam kehidupan ini merasa ada tarik-tarikan deh, ya berbahagialah gitu. Berarti saudara hidup gitu. Und wenn ihr auf dieser Welt gerade diese Konflikte sehen, dann müsst ihr euch freuen, weil genau das Leben ist. Tapi kalau saudara merasa enggak toh hidup saya enggak ada tuh tarik-tarikan apa, saya oke kalau ini tenang-tenang saja gitu. Aber wenn wir unser Leben genau diese Herausforderungen nicht sehen, kita kayaknya hidup ya peaceful aja sih. Saya reconcile dengan everything di dalam keadaan ini, nggak ada gimana so kayaknya. Also mein Leben ist einfach, ich lebe in Frieden, ich habe keine Herausforderungen, ich habe keine Konflikte in jeder Art. Berarti kita nggak aware bahwa kita itu sedang di dalam spiritual wars. Und uns ist es nicht klar, dass wir in einer geistlichen Krieg sich befinden. Saudara tahu ya itu this kind of peace itu bisa terjadi kapan gitu. Sebenarnya waktu kita nggak befindet lagi in geistlichen Krieg itu kapan gitu. Und wann denkst du, befinden wir nicht mehr in einem geistlichen Krieg? In welchem Zeitpunkt? Waktu kita sudah di sorga ya, itu memang sudah selesai. Gitu. Wenn wir im Himmel sind. Genau das ist der Zeitpunkt, wo der himmlische Krieg nicht schon vollbracht ist. Tapi ada kemungkinan kedua.
Aber es gibt noch eine zweite Möglichkeit, yaitu waktu kita sudah kalah. Saudara. wenn wir schon verloren haben, nämlich. Saudara tahu kalau sudah negara itu kalah gitu ya tenang sih memang gitu, bener kan ya? Und ihr weißt, wenn ein Land schon einen Krieg verloren hat, dann herrscht Frieden. Karena sudah kalah, ya sudah berhenti semua gitu, sudah kalah kok sudah. Weil wir schon verloren haben. Es gibt nichts mehr zu kämpfen. Tapi gambaran ini ya, keadaan ini kalau kita mengerti sebagai satu, ya inilah kehidupan Kristen yang peaceful. Waduh bahaya sekali ya. Aber wenn wir genau diesen Zustand missverstehen und denken, dass ein christliches Leben so sein muss, dann ist es enorm gefährlich. Pertanyaannya kan sederhana ya. Die Frage ist einfach. Kenapa ya orang-orang seperti Luther, seperti Calvin, seperti Yakobus, seperti Paulus, seperti Petrus, ya, even Yesus Kristus sendiri nggak selesai-selesai di dalam peperangan ini gitu selama di dalam dunia. Warum sind solche Leute wie Paulus, wie Petrus, wie Jakobus und sogar Jesus Christus nie das Gefühl haben, dass der Krieg zu Ende ist? Auf Erden. Der Krieg auf Erden wird nie zu Ende. Selama mereka auf Erden itu ya. Ja. Ya. Iya, kamu ngerti saya, tapi mereka Ja, diese solche wichtige Leute, sogar Jesus Christus, solange die auf Erden Ja. sind, werden die Kriege nie zu Ende. kecuali sudah di sorga ya, baru memang nggak ada perang lagi, betul gitu kan. Im Himmel werden wir diese Kriege nicht mehr haben. Diese Kriege werden auf jeden Fall zu Ende sein. Aneh ya, kalau mereka terus-menerus berada di dalam peperangan, tapi saudara dan saya bisa di dalam keadaan yang tenang gitu. Maksudnya mereka kurang pinter perangnya, kita menang-menang terus, makanya tenang terus gitu. Masuk akal tuh kayak begini. Es ist natürlich sehr seltsam, weil die sich ständig in geistliche Kriege befinden, aber wir leben unser Leben in Frieden. Wir müssen uns fragen, heißt das, dass wir immer gewonnen haben, deswegen leben wir ständig in Frieden? Atau kita selalu kalah kali ya, kita selalu nggak ikut perang, makanya jadi aman. Setan juga males memerangi kita juga. Oder wir haben immer verloren oder wir gehen nie in Krieg, deswegen leben wir in Frieden und die Satan wollen uns auch nicht versuchen. Ini orang yang nggak perlu ada invest apa-apalah, sudah gone anyway, nggak bikin kontribusi apa-apa di dalam kerajaan Allah. Also solche Leute kann man aber stehen lassen, weil solche Leute halt einfach keinen Beitrag zu Gottes Reich. Tapi ini kalau sudah membaca orang yang dituju oleh Yakobus itu yang menderita berbagai macam Anfechtungen atau trials of various kinds. Aber Leute, die gerade hier in der Bibel von Jakobus adressiert wurden, die befinden sich in Anfechtungen. Siapa sih sebenarnya mereka ini? Wer waren diese Leute? Ya, di sini dibilang ini adalah 12 tribes in the dispersion, ya, diaspora. Und das waren die 12 Stämme in die Streuung, in die Diaspora. Ya, bahasa Luther 1912 pakai Dasin Hin Unhir, menarik juga ya. Dasin Hin Unhir, diaspora itu Hin Unhir. Nggak tahu yang baru apa. Dasin Ayat 1. Zerstreuung, in der Zerstreuung. Zerstreuung ini tahun lebih baru ya. In die 12 Stämme in der Zerstreuung, das sind Diaspora. Saya tertarik dengan terjemahan tahun 1912 ini, Dasin Hin Unhir. Also in der Übersetzung von 1912 ist es hin und her, aber in der neuen Übersetzung ist es Zerstreuung. Maksudnya gini ini tentu bisa dimengerti dalam pengertian literally, benar-benar orang-orang the Jews yang memang dispersed itu ya, yang destroyed gitu. Die sind zu verstehen, dass die Juden, die wirklich hin und her sind oder zerstreut sind. Ya, sudah tahu setelah di dalam zaman eksal itu kan memang benar-benar destroyed ya. Setelah Assyria menang, terus kemudian Babylonia menang, benar-benar destroyed. Nach dem Krieg wissen wir, dass die Juden wirklich zerstreut werden. Als die Assyrien und Babylonien gewonnen haben, werden die Juden zerstreut. Ya, so di dalam pengertian harafiah ya. Also das war wortwörtlich so. Tapi juga ada komentator yang menafsir ini dalam pengertian rohani gitu, ada di dalam pengertian dihayati secara rohani. Gitu. Aber es gibt einen Kommentator, der gesagt hat, genau das müssen wir geistlich verstehen. Ya, jemaat yang dituju oleh Yakobus ini destroyed di dalam pengertian apa? Di dalam pengertian mereka itu hin unhir, ya mereka ini pilgrim gitu. Rumah mereka itu sesungguhnya ya di sorga gitu. Und genau diese 12 Stämme, die von Jakobus geschrieben wurde, müssen wir als Nomaden sehen, weil die nicht zu der Welt gehören. Mereka hin unhir ya, di sini ini cuma sementara ya, getrieben hier und da gitu, nggak pernah
bisa settle gitu. Die sind hin und her getrieben, die können jetzt nicht ein Zuhause befinden, weil die einfach nicht dazu gehören. Tapi 12 Geschlechtern di sini ya, 12 tribes berarti ini adalah the true people of God, komplit ya, ini 12 suku Israel gitu. Und die 12 Stämme von Gott, die sind aber vollständig. Die werden zwar zerstreut, aber die waren vollständig. Ya, berarti ini menggambarkan keseluruhan people of God. Und die bilden einfach das gesamte Volk von Gottes. Nah ini ya, saya orang-orang yang sudah hin und her lalu kemudian meet the trials of various kinds. Also Leute, die hin und her sind, Mythos von allen Arten. Yakobus mengatakan, ya anggaplah itu sebagai kebahagiaan. Count it all joy. Und Jakobus sagt, wir müssen das als Freude sehen. Tapi alasannya apa ya? Kenapa count it all joy? Wieso müssen die als Freude sehen? Ya, sudah membaca ayat 3, yaitu unwisset das euer Glaube, wenn rechtschaffen ist Geduld wird, atau bahasa Inggris. For you know that the testing of your faith produces steadfastness. Schon gelesen. Ya, good. Karena ujian iman kita itu akan menghasilkan ini bahasa Inggris ini ya, sangat teologis. Steadfastness ini bahasa Jerman pakai istilah lebih sederhana yaitu Geduld. Sebetulnya ada certain nuance, sedikit perbedaan gitu. Also wenn wir hier sehen, dass unser Glaube, wenn er bewährt ist, Geduld wirkt, ist natürlich sehr einfach, aber es ist natürlich ein bisschen anders zu verstehen, was wir besprechen werden. Ya, Geduld atau patient atau long suffering itu biasanya pakai bahasa Yunani itu makrothumia, ya, makrothumia. Geduld ist auf Griechisch immer als Makrothumia übersetzt. Ya, makrothumia itu makro itu gede gitu ya, atau panjang gitu ya. Terjemahan literally Inggris itu long suffering ya, jadi sumbu panjang gitu ya, so pakai bahasa Indonesia yang sumbu panjang gitu. Gak gampang meledak gitu. Auf Deutsch zu verstehen ist es lange fahren oder lange Geduld, weil einfach Makro einfach groß ist und Thumia ist einfach Geduld, heißt einfach lange Geduld. Ya, so panjang gak gampang meledak ya, makro besar gitu ya. Tapi waktu istilah yang dipakai satunya itu adalah hypomone, ya hypomone. Aber genau der Gegenteil, bukan Gegenteil sih, bukan. Istilah yang satunya ya. Also der andere Begriff ist Hypomone. Ya, hypomone itu ya ini yang terakhir ini boleh diterjemahkan ya ini orang Kristen itu bisa bear up under their trials. Also Hypomone heißt, also wir können das einfach so übersetzen, dass die Christen einfach in Schwierigkeit beharren können. Ya, memang kedua-duanya ini nggak bisa terlalu tajam dibedakan, betul gitu ya. Diese beiden Worte kann natürlich nicht scharf unterschieden werden. Tapi ada sedikit nuance gitu ya. Satunya bicara tentang ini endurance of trial, which is ini yang dipakai ini, endurance of trial. Aber es gibt hier eine Gefühlunterscheidung und das eine wird benutzt, um eine Prüfungsgefühl zu verbringen. Saya nggak ngerti loh istilah ini. Endurance itu apa ya? Beharrlichkeit kali ya? Beharren durch Prüfung. Iya, trial tadi kan pakai istilah Versuchung atau Anfechtung gitu ya. Ini apa? Beharrlichkeit in Anfechtung. Satu lagi ya Geduld gitu. So, memang tadi terjemahannya Geduld itu juga Geduld ya bahasa. Ya, tapi mungkin lebih baik ya endurance of trial tadi. Natürlich wird hier das Wort Geduld verwendet, aber was besser zu verstehen ist, dass diese Beharren durch Anfechtung wird einfach besser zu verstehen. Betul, bahasa Inggris pakai istilah steadfastness ini juga one of a kind ya. God's steadfastness itu ya. God's perseverance, God's steadfastness, ini juga menarik istilah ini. Und hier wird sogar geschrieben, Gottes Standhaftigkeit. Das ist eine sehr gute Übersetzung von diesem. Standhaftigkeit itu terjemahannya sangat baik ya. Maksudnya nggak gampang menyerah gitu loh saya. Und das heißt, wir sollen nicht leicht aufgeben. Nggak sedikit-sedikit, sudahlah mundur saja gitu. Und nach einer Versuchung sagen wir, wir geben auf. Sedikit-sedikit, sudahlah nggak usah berteman sama dia lagi gitu.
Nach einiger Versuchung sagen wir, wir wollen nichts mehr zu tun mit dem Typ. Sedikit-sedikit, sudahlah jangan ke gereja ini lagi. Und nach einer einfachen Versuchung sagen wir wollen nicht mehr zu der Kirche Sudahlah kommen. jangan tinggal di kota ini lagi. Wir wollen nicht mehr in dem Staat leben. Dan seterusnya, dan seterusnya, dan Und seterusnya. so weiter und so Ya, weiter. even bisa di-stretch sampai kepada pernikahan. Und so, das können wir in die Länge ziehen und wir können das sogar für unsere Beziehung sogar nutzen. Jangan sama istri ini lagi, jangan sama suami ini lagi. Ich will nicht mehr mit dieser Frau leben, ich will nicht mehr mit dem Mann leben. Stretch lagi, sudahlah jangan sama agama ini lagi, jangan sama Tuhan yang Und ini. ziehen wir das noch länger hinein und sagen, ich will diese Religion nicht mehr. Problemnya satu, saya nggak ada steadfastness. Und das Problem ist nur eins, wir haben keine Standhaftigkeit. Kalau kita mengenal Allah, ya, kita tahu Allah itu steadfast love, ya, salah satu atributnya dia memiliki steadfast love. Ya. Und wenn wir Gottes Eigenschaft verstehen, dass er eine standhaftige Liebe hat, Ya kita seharusnya ditransform ya ini untuk memiliki steadfastness seperti Tuhan gitu, seperti Tuhan. müssen wir dadurch geändert werden, dass wir die Standhaftigkeit Gottes auch haben. Even saya bahkan ya kadang orang dunia itu mengerti prinsip ini loh lebih daripada orang Kristen ya. Sogar die Leute auf dieser Welt verstehen dieses Prinzip mehr als Christen. Ya, saya kalau lihat saudara lihat orang-orang yang berhasil, sih kalau kita mau berhasil Pak dalam pengertian berhasil secara umum lah ya, even berhasil yang dianggap dunia berhasil. Wir wollen auf jeden Fall erfolgreich werden, zumindest erfolgreich nach dem Verstand der Welt. Ya, mereka itu apa sih saya? Was sind denn solche Ya, Leute? biasanya saudara mendapati ini saya karakter yang hampir boleh dikatakan selalu ada pada mereka. Und was ist denn die Eigenschaft, die immer in solche Leute zu finden sind? Ya ini saya steadfastness gitu, Standhaftigkeit ini. Standhaftigkeit, das finden wir immer in solche Leute. Bukan karena mereka punya orang tua yang kaya, boleh aja sih punya orang tua yang kaya, tapi nggak jaminan juga sih kayaknya. Nicht, weil die reiche Eltern haben, natürlich können die reiche Eltern haben, aber das reicht nicht aus. Bukan juga karena mereka super talented gitu ya, so ini genius atau apa gitu, terus habis itu kan berhasil hidupnya. Nicht, weil die mega talentiert sind oder weil die Genie sind, deswegen sind die erfolgreich geworden. Jadi orang-orang talentanya tinggi, tapi penuh dengan kekecewaan dan kepahitan dari hidupnya gitu. Eine Leute, die hochtalentiert ist, aber sehr, sehr stark verwundet, verletzt in ihrem Leben. Akhirnya juga nggak ada Standhaftigkeit, nggak ada steadfastness ini aja hidupnya terus jadi apa ya? Die werden auch keine Standhaftigkeit haben und was wird denn von dem Leben geworden? Ada satu orang dikatakan ini orang yang benar-benar genius gitu. Und sag mal, wir kennen eine Leute, die ein riesiger Genie ist. Katanya ya, saya juga wonder, saya tahu dari mana sebetulnya. Also angeblich, ich wundere mich auch, woher der das wusste. Tapi katanya orang di sekitarnya, di kepalanya dia itu ada kira-kira 20-an novel yang sudah boleh ditulis dan dipublish. Angeblich ist sein Kopf schon 20 Novel bereitstehen zu publizieren. Lebih daripada 20 gitu ya. Also mehr als 20 Romane. Tapi dia nggak pernah tulis ya. Aber der hat es noch nie geschrieben. Nah, terus gimana ya? Also was soll's werden? Dia cuma di dunia ide gitu. Mungkin memang benar-benar ada loh, mungkin benar-benar bisa loh, kapasitas mungkin benar-benar ada. Die Idee lebt nur in seinem Kopf. Natürlich kann das richtig sein, kann das existieren. Tapi kan nggak ada steadfastness, nggak ada Standhaftigkeit, ya sudah jadi melayang lenyap begitu saja. Aber weil er keine Standhaftigkeit hat, dann wird einfach nichts. Nah ini loh sudah melihat di sini ya, Standhaftigkeit atau steadfastness itu diberikan Tuhan melalui meeting trials of various kinds. Und Standhaftigkeit wird von Gott an uns gegeben durch diese mancherlei Anfechtungen. Karena kalau nggak ada mancherlei Anfechtungen itu tadi, dan bagaimana bisa terbentuk steadfastness itu gitu? Ujiannya apa? Ohne diese mancherlei Anfechtungen, was ist denn die Versuchung? Wie werden wir geprüft? Wie werden wir standhaftig? Nah, Tuhan itu mau menjadikan kita itu seperti Dia. Gott will uns verändern wie er. Tapi untuk menjadi ke sana, ya ini perlu pengalaman meeting trials of various kinds itu tadi. Um das zu erreichen, brauchen wir diese mancherlei Anfechtungen. Supaya kita menjadi seperti Tuhan. Damit wir wie Gott werden. Sekali lagi ya, isn't that ironic, sedih sih kalau yang lebih mengerti ini justru orang-orang dunia yang pejuang keras gitu ya. Tapi orang-orang Kristen kayaknya terlalu lincah ya hidupnya ya. Und nochmal, es ist sehr traurig natürlich, wenn genau Leute, die nicht Christen sind, das verstehen. Und das ist eine riesige Ironie. Und genau die Christen einfach in Frieden leben. Orang yang terus gonta-ganti apapun di sini, nggak ada yang jadi ya. Gitu. Wir wechseln uns ständig in allen Bereichen in unserem Leben. Am Ende wird nichts. Ya,
Makanya saya bukan trials-nya di sini yang beautiful, tentu saja tidak. Siapa yang glorifying trials ya? Natürlich, die schöne Sache hier ist nicht die Anfechtung. Und natürlich kann Anfechtung nicht schön sein. Tetapi Tuhan menggunakan ini untuk produce this steadfastness ini. Aber genau das wird Gott benutzt, um Standhaftigkeit in unserem Leben zu erzeugen. Yakobus mengatakan steadfastness itu has its full effect ya. Lalu apa? Ya, kita may be perfect and complete, lacking in nothing. Jakobus hat gesagt, wenn er bewährt ist, Geduld wirkt, die Geduld aber soll zu einem vollkommenen Werk führen. Sudah saya lagi mengumpulkan tema untuk Irek tahun depan itu ini ya, tentang apa? The gift of perseverance. Ich überlege mir gerade das Thema für die nächstjährige Gemeinde Rüstzeit, und zwar The gift of die Gabe der Geduld. Atau der Beharrlichkeit. Die Gabe der Atau Beharrlichkeit. der Standhaftigkeit ya kalau mau hal ini ya. Die Gabe der Iya, Standhaftigkeit. benar. Kalau mau dicocokin dengan konteks hari ini. Ya, retreat itu selalu refresh kita gitu ya. Saya. Die Gemeinde Rüstzeit erfrischt uns. Tapi sudah tahu kan ya, setelah kita pulang gitu ya, itu apinya tahan berapa lama sih? Und wir wissen, wenn wir nach Hause kommen, wie lange hält diese Feuer in uns? 1 bulan, 2 bulan. Ein Monat? 2 Monate? Lalu terus kalau sudah 2 bulan mulai terus agak mendingin gimana? Mau retreat lagi gitu. Oh, Realistis nggak sih kayak gitu itu? Wenn wir das Feuer nach ein paar Monaten nicht mehr ganz gelöscht sind, was wollen wir nochmal machen? Boleh juga sesuai kita bikin kayak gitu terus ya. Minggu depan musik Gottesdienst itu misalnya. Natürlich können wir auch natürlich nochmal Gemeinde Russland alle paar Monate machen, so wie Gottesdienst. Ya, musik Gottesdienst minggu depan. Ya, 2 minggu lagi ya Pak, konser gitu ya. 2 minggu lagi retreat lokal Berlin ya. 2 minggu lagi speak ya, Humboldt University lagi. Terus kayak gitu supaya apinya begini terus gitu ya. Tapi itu realistis nggak sih? Also nächsten Monat Musik Gottesdienst, nächste Woche wieder ein besonderer Gottesdienst und nächste Woche wieder ein Chor, und das machen wir ständig, um das Feuer in uns zu behalten. Ya itu sepertinya kayak orang mesti diteriak-teriakin terus gitu ya. Das ist wie Leute, die ständig geschrien werden müssen. Karena kalau nggak diteriakin terus nggak gerak, nggak mau kerjain bagiannya, nggak ada responsibility. Wenn es, Atau nicht, gimana ya? wenn es nicht der Fall ist, wollen wir einfach unseren Part gar nicht tun in unserem Leben. So, apa sih yang kurang sih? Apa yang incomplete? Also was ist denn unvollständig? Ya ini steadfastness itu, Standhaftigkeit ini. Und genau Standhaftigkeit, Ja, genau nee. das hat gefehlt. Penting ya saya itu the gift of perseverance. Gitu. Also das ist enorm wichtig, die Gabe der Standhaftigkeit. Ada saat-saat di dalam kehidupan kita itu di mana kita dingin sih, terus terang saja itu ya realistis itu. Natürlich gibt es Zeiten in unserem Leben, wo wir kalt sind, das ist einfach realistisch. Kita nggak realistis kalau kita mesti api terus berkobar menyala terus, perhaps ya bisa gila juga kali kalau kayak begitu gitu ini high voltage terus gitu. Natürlich ist es nicht normal, dass das Feuer in uns ständig brennen und dass wir einfach in hoher Spannung jederzeit leben. Das Ja. ist nicht normal. Yang lebih masuk akal ya ada saat-saat di mana kita turun gitu. Was logisch ist, es gibt natürlich Zeiten, wo das ein bisschen ruhig geworden ist. Tapi waktu ruih itu apa yang diperlukan gitu. Aber was brauchen wir genau in diese ruhigen Zeiten? Ya, saya percaya bukan bakar lagi gitu ya, terus bakar lagi. Bukan itu kali ya, spiritualitas yang di dalam Alkitab itu. Ich glaube nicht, die Lösung ist, dass wir diese Feuer ständig neu brennen, das ist einfach nicht langfristig. Itu yang menjaga api kan ya, menjaga api gitu. Kan apinya sudah ada, tinggal dijaga. Gitu. Wir müssen einfach das Feuer verteidigen, einfach behalten, bewahren in unserem Jadi Leben. menjaga fire itu ya sudah disebut dengan Standhaftigkeit atau perseverance ya ini. Und genau dieses Feuer zu bewahren, heißt Standhaftigkeit. Saudara datang ke kebaktian minggu, mungkin saudara bisa tergerak ya, saudara bisa punya kerinduan melayani Tuhan, mungkin ya, hopefully sih. Und wenn ihr zum Gottesdienst kommt, könnt ihr plötzlich einfach dienen wollen. Ist natürlich gut. Tapi kita akan tanya lagi mulai hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat dan seterusnya itu apa gitu. Aber dann fragen wir, was machen wir denn danach in unserem Leben von Montag bis Freitag? Ya, karena itu kan ketemu mid the trials ini lagi, so ada benturan gitu. The question is how to react di dalam keadaan seperti itu. Und natürlich in dem Fall sind wir nochmal gefordert von diesem Kampf, und die Frage ist, wie reagieren wir darauf? Ya kita bisa berpikir ya kayaknya yang saya dengar minggu itu, aduh nggak realistis itu, terlalu ideal, ngawang-ngawang di atas, nggak livable kayaknya, apa itu? Vielleicht denken wir, das ist das, was ich am Sonntag gehört habe, das ist einfach zu unrealistisch, das ist einfach ein Traum, das ist nie zu realisieren. Good to hear schöne Ideen, ya tapi bleibt schöne Ideen di dalam kehidupan sehari-hari, nggak working semuanya.
Das war schön zu hören, das war eine schöne Idee, aber das bleibt auch nur eine schöne Idee. Yang Weil das working einfach, di dalam kehidupan sehari-hari itu tak kasih tahu ya. Kapitalisme, that is yang working. was im Leben funktioniert, ist Kapitalismus. Genau das funktioniert. Bukan, aduh, the gospel apa itu? Gak jelas banget. Nicht das Evangelium. Was soll das Evangelium sein? Yang jalan di dalam kehidupan sehari-hari itu neo-marxisme, itu yang jalan. Was funktioniert in unserem Leben ist Neomarxismus. Genau das funktioniert. Lalu gospel untuk hari Minggu. Und das Evangelium ist nur für Sonntag. Lalu waktu Senin, Selasa, Jumat langsung masuk dengan worldview yang totally nggak ada hubungannya dengan Und Injil. von Montag bis Freitag leben wir einfach in einem Lehr, wo nichts mit Evangelium zu tun hat. Tapi kalau kita Kristen sejati, ya, Tuhan akan mengejar kita. Gitu. Aber wenn wir wahre Christen sind, Gott wird uns nicht verlassen, der wird uns fangen. Kalau saudara adalah orang pilihan sejati, Wenn wir eine wahre Auserwählte sind, Tuhan akan uber, dia akan kejar ini sampai betul ada steadfastness. Itu namanya perfect and complete katanya Yakobus. Gott wird uns fangen, damit wir diese Geduld bewahren können. Terakhir ya, ini sudah mesti membedakan. Ini steadfastness ini bukan steadfastness seperti kayak tadi ya orang-orang di dalam dunia. Pokoknya mati-matian akhirnya sampai jadi berhasil gitu. Pokoknya terus aja gitu. Bukan itu sih. Ini ada bedanya. Ini Christian steadfastness. Ich wiederhole die Bedeutung von Standhaftigkeit nach christliches Glauben ist. Das ist nicht die Standhaftigkeit, die wir sehen, in diese erfolgreichen Leute, die beharren immer, damit die erreichen, was sie wollen. Das ist nicht christliche Standhaftigkeit. Karena kalau cuma bicara steadfastness kayak begini, saya percaya kita semua juga ada. Wenn wir nur um diese Standhaftigkeit diskutieren, ich glaube, dass wir solche Standhaftigkeit sowieso schon haben. Ada orang yang punya steadfastness to sleep. Manche haben Standhaftigkeit zu schlafen. Ada orang yang punya steadfastness to setiap hari harus ada 3 macam kopi. Terus persevere. Manche anderen haben Standhaftigkeit, 3 Arten von Kaffee jeden Tag zu haben. Ya, ada orang yang saya mesti steadfast kejar uang, steadfast. Ya memang sih steadfast bener gitu. Manche Leute sind einfach standhaft nach Geld zu suchen. Die sind natürlich sehr standhaft. Ada orang yang steadfast, nggak boleh kekurangan waktu main game, steadfast berharlik untuk main game. Und es gibt Leute, die sehr standhaft sind, nur um zu zocken jeden Tag. Die wollen keine Zeit verlieren zum Zocken. Sudah, dunia ini bukan gak ada steadfastness, kita tahu ada, pasti ada. Even steadfastness tidur itu tadi, itu juga kind of steadfastness loh. Perlu certain ketekunan untuk bisa tidur terus. Wir wissen natürlich ganz genau, dass diese Welt voll mit Standhaftigkeit sind. Also es gibt natürlich sehr viele verschiedene Arten von Standhaftigkeit, wie diese Standhaftigkeit zum Schlafen auch. Tapi Standhaftigkeit yang dimaksud di sini yaitu seperti Standhaftigkeit Kristi tentu saja. Gitu. Aber natürlich die Standhaftigkeit, was wir gerade hier meinen, sind Standhaftigkeit Christus. Yaitu Standhaftigkeit, steadfastness melakukan pekerjaan Bapa. Also die Standhaftigkeit, Gottes Werke zu tun. Standhaftigkeit, perseverance to love others. Standhaftigkeit, den anderen zu lieben. Termasuk konteks hari ini ya, 22nd Sunday of the Trinity. Standhaftigkeit to forgive others. Itu juga perlu Beharrlichkeit ya. Und nochmal wie das Thema von früher, die Standhaftigkeit, anderen zu vergeben. Genau das braucht auch Beharrlichkeit. Ya ini ini christliche Standhaftigkeit. Ini bicara Christian steadfastness. Und Leute, das ist die christliche Standhaftigkeit. Genau das ist die Standhaftigkeit. Kadang dalam kehidupan kita punya steadfastness, tapi steadfastness nggak ada hubungannya sama kerajaan Allah. Ya. Kita very steadfast di sana. In unserem Leben sind wir sehr standhaft in sehr verschiedenen Sachen, aber das hat gar nichts mit christlicher Standhaftigkeit zu tun. Aber wir beharren drin. Tapi punya Standhaftigkeit untuk melakukan pekerjaan Tuhan, that is God's gift. Itu bukan dari saudara dan saya. Aber die Standhaftigkeit zu haben, Gottes Werke zu tun, das ist Gottes Gnade, das ist nicht von dir und mir. Hopefully Tuhan berkenan mengaruniakan itu dalam kehidupan saudara dan saya. Hoffentlich gibt uns Gott diese Gabe in unserem Leben. Ayo kita bisa menjaga api yang dikobarkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Damit wir dieses Feuer, die Gott uns gegeben hat, bewahren können in unserem Leben. Nggak gampang padam. Dieses Feuer wird nicht einfach gelöscht. Meskipun nggak setiap bulan kita ada irek, nggak setiap minggu kita ada musik Gottesdienst, atau nggak setiap minggu kita speak, dan seterusnya. Obwohl wir nicht jede Woche Gemeinderuhezeit haben, nicht jede Woche ein Seminar haben, nicht jede Woche ein Konzert haben. Bahkan juga nggak setiap hari saudara Gottesdienst kan ya. Und wenn wir auch jeden Tag keinen Gottesdienst haben.
Kiranya Tuhan berkati kita semua. Möge Gott uns segnen. Kita masuk Lass dalam uns doa. beten. Tuhan, kami bersyukur untuk firman Tuhan. Gott, wir sind dankbar für die Gottesworte. Kadang-kadang kami merasa tidak kuat, bahkan capek dengan segala macam trials di dalam kehidupan ini. Manchmal denken wir, dass wir gegen die Herausforderungen in unserem Leben nicht beharren können. Kadang-kadang kami melarikan diri. Manchmal fliehen wir. Kadang-kadang kami menciptakan distraction untuk menghadapi kesulitan. Manchmal suchen wir eine Ausrede aus, gegen diese Herausforderung nicht zu kämpfen. Kami berdoa supaya Tuhan memberi kepada kami kekuatan. Bitte gib uns die Kraft, Dan ketika Engkau membentuk kami, wenn du uns formst. kami berdoa supaya kami punya kerendahan hati untuk memberikan diri kami dibentuk, dikuduskan oleh Tuhan. Wir wollen dafür beten, dass wir mutig genug sind, um von dir geformt zu werden. Kami rindu supaya kehidupan-Mu boleh semakin nyata di dalam kehidupan kami. Wir wollen dafür beten, dass dein Werk wahr wird in unserem Ya Leben. Tuhan, mengampuni segala dosa dan kesalahan kami Bitte vergib unsere Sünden und unsere Fehler. dan menarik kami dengan Your steadfast love. Und bitte hilf uns mit deiner Standhaftigkeit. Demi Yesus Kristus kami berdoa, kami bersyukur. Im Namen Jesus haben wir gebetet und gedankt. Amin. Amen.